Okay, die zweite Frage ist, wie ist es mit den Garantie auf die amerikanischen Kühlschranken? Ja, das liegt von der Marke ab. Meistens ist es 1 Jahr Herstellergarantie, aber bei den Mabe Kühlschranken hat man 2 Jahre Garantie und man bekommt 5 Jahre Garantie auf die Ersatzteile von das geschlossene Circuit.